Freundin, das ist Andrea. Sie hat mein Natel repariert und heute spielen wir zusammen Super Mario Maker. Das heisst, es ist Mario Maker Mittwoch mit mir, am Martin und der Andrea. Scheiß Mario! Wir machen Folgendes: Wir spielen die 100 Mario Herausforderung und wechseln uns immer alle 10 Leben ab. Weil ich bin ein Vollprofi und du kannst offensichtlich gar nichts, oder? Hast du es schon mal gegamed? Ja, auf der Wii U nicht. Ja, aber Super Super Mario Nintendo. Maker hast du nicht gespielt. Nein. Also schau jetzt, wir machen die 100 Mario Herausforderung. Das heisst, du hast 100 Marios und du musst 16 Levels schaffen. Da, bitte, Aber fang können wir es du bitte an. nicht auf schwer machen? Sicher machen wir es auf schwer, alles andere ist einfach unterste. Weißt du, wie die Steuerung geht? Nein. Ha, schau, Prinzessin Peach wurde wieder einmal entführt. Hurensohn, Bowsers Sohn. Wir holen die jetzt raus, die alte Klappschittle. Ah, bitte verbrot nicht schon alle Leben am Anfang. Gib dir einfach Mühe, Andrea. Schau da, mega viel Marios. Andrea, gegen die Wand drücken, gumpen nochmal. Yes, gut. Schau da jetzt die jenste Türe. Es ist klar, wo du hin musst. Ja, was? Komm zu denen durch. Du landest eh bei den anderen. Oh Mann. Gang doch wieder rein. Es hat ja noch eine dritte Tür gehabt. Und wetten wir, die dritte Tür führt dort rauf und du bist tot. Du bist tot. Und tot. Ich hab's gewusst! Ich hasse so Verarschungslevel. Und du verbrotest meine wertvollen Leben. Dort ist das Ziel! Nein! Wie kommst du denn da rüber? Aber wie sollst du denn da rüber kommen? Das langt dir nie, Andi. Du müsstest ja viel höher sein. Du musst links gehen, Anlauf holen, dann rennen, hier einmal draufgumpen, hier einmal draufgumpen und dann mit dem Superjump und dann führen. Probier's! Oder probier's mal von da aus, ist ja gleich. Ja, dann hättest du nochmal. Aber wenn du dort nochmal kommst, kommst du hure weit. Yes, go! Du könntest dich hier retten, weißt du? Ja, ich hab's probiert. Jenste, keine Skills. Das könnte lange, das könnte verdammt nochmal lange, aber ich glaube, du musst es alles in einem Run machen. Walljump, Walljump und dann babam, babam. Ich bin dran! Ich mache die gleichen Fehler, es ist doch nicht so einfach. Ich entschuldige mich und nehme alles zurück, aber du bist gleich schlecht. Wir haben noch nicht mal ein Level geschafft und schon so viel fucking Shit verbroten. Es geht nicht, es geht verdammt nochmal nicht! Weiter kommst du nicht! Weiter kommst du nicht! Es ist so fucking knapp! Nein, es regt mich auf, weil wir würden es ja eigentlich schaffen. Das wäre ganz okay. Komm, fuck it, überspringen wir die Scheisse. Also, oh, da geht Scheissdreck runter. Schau, wir sind die Level lieber, wo du Skill brauchst. Gegen das habe ich nichts. Oh Gott. Was ich nicht kann ausstehen, sind die Level, wo einfach unendlich viele Feinde sind oder wo halt irgend sonst ein Scheissdreck passiert, wo du nicht kannst kontrollieren, weißt du, irgendein random Faktor, wie ein Rätsel, das hure blöd und nicht lösbar ist. Kannst du einen Schirm brauchen? Nein. Oh! Oh! Nice, Martinu! Oh, geskillt! Jetzt musst du schauen. Wow! Oh nein, oh nein. Ich sehe das nicht einmal, dass Oh dort so nein. ein Ding ist. Was? So nicht Die was ist? Details, die Stacheln. Ja, das ist aber wichtig, dass die würdest sehen. Jo. Nein! Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Schau doch mal, der Checkpoint. Aber das schaffe ich. Gott, wenn du das Level musst machen, Oh haben wir Insta verloren, Mann. Nein, das kannst du schon, du kannst das schon. Hure scheiß Fixzone! Peach ist doch einfach ein richtig blödes Sackgesicht. Hüpf über da, hüpf über da, hüpf über da! Schau, die schießen auch noch so hure. Fuck you, Mann! Fuck you! Ich hab gemeint, unten geht's weiter. Wieso designst du das so schön, wenn dort nichts ist? Oh, nur noch ein Leben, dann ist die andere wieder dran. Fuck you! Du hast ja jetzt wenigstens gesehen, was man theoretisch müsste machen. Uah, uah, Andreas geht! Ich sag nie mehr irgendetwas über deine Skills. Die Plattform geht runter. Ich weiß! Yes, schön, Andi. Die fallen hier unten einfach drauf. Ich weiß! Okay, gut. Schön. Schön, egal, egal, komm. Jetzt hier. Uah. Du bist hure gut plötzlich. Schau die an, schau die an. Die skillt sich durch die Welt. Und dann ist sie da gewesen. Ha, schau, Peach geht hier runter und du bist da. What the fuck? Links, rechts. Links, rechts. Schön. Und über, komm. Yes! Beste Andrea! Meinst du, wir schaffen überhaupt ein Level mit diesen 100 Dings? Oh Gott. Los! Renn, renn, renn! Schön. Ah! Komm schnell, schnell! Nein! Also das heisst, du musst den P-Switch benutzen und dann fallen die runter. Und jetzt musst du halt einfach aufpassen ein bisschen. Aber immerhin bekommst du wieder ein Prinzessinnenkostüm. Nur nicht nervös werden, das ist alles gut. Warte, bis sie durchgeflogen sind. Die kannst du einfach durchfliegen. Ja, ich hab gedacht, Also dass du ich noch am musst nicht Blinken. Direkt ins Reingumpen. Ich bin so nervös. Wie lange geht das Level noch? Wieso sind wir so scheiße? Schön, schön, schön. Ah, schade, wieso versagst? Aber hast du gesehen, so kannst du dich fallen, dann hüpfen und dann ist alles gut. Ja, alles Es gut. ist mega gut Alles machbar. gut. Nein, es ist wirklich machbar, Andrea. Und ich meine, du hast es zum Checkpoint geschafft. Ich bin richtig stolz auf dich. Schön, yes! Schade, wieso versaust? Jo! Das war so perfekt gewesen. Du bist gut gewesen und dann scheiße geworden. Jetzt siehst du mal, was ich immer durchmache. Gell, das ist anstrengend. Hey, mega. Und vor allem, du spielst besser wie ich. Das heißt, du regst dich theoretisch weniger auf. Schön, schön, schön. Ah, schade. Gell, da wird man nervös plötzlich. Oh, fuck. Hopp. Achtung! Alter, ich bin in die andere Richtung gelaufen. Nein! Achtung! Gut, das wäre ja. Nein! Zu dumm! Zu dumm zum Schießen bin ich! Fuck, man, fuck, man, fuck, man, fuck, man! Ja, wenigstens habe ich jetzt noch das Kostüm. Das heisst, ich kann einmal getroffen werden. Jo, chill mal die Leben. Du bist auch nur bis da gekommen. Ich bin nervös. Martin, du bist echt der blödste Vollidiot, der überhaupt existiert auf dem ganzen Planet. Ah! It's a trap! Nein, nein, nein. Scheiße! Aber wie willst du denn raufkommen? Du kannst einfach nur noch deinem Tod ins Auge starren. Direkt. Natürlich machen wir es doch noch schwerer, als es einen Weg schon war. Oh, ich gehe noch runter, ich hure Depp, ich hure Depp. Aber das ist, glaube ich, schon machbar. Nein! Oh, Checkpoint! Und wo geht's hin? Und du musst hier runter, schau, und es hat noch mehr von denen. Fuck! Wieso ist das so hure schwer? Yes! Yeah! Ein Level geschafft! Jetzt habe ich wieder 68, das heisst, ich bin noch ein bisschen dran. He? Wir haben erst ein Level geschafft. Look, Level 2. Halt Schnurren, Prinzessin. 30 Sekunden. Oh je, das ist wahrscheinlich ein Stresslevel. Oh, what the fuck? Komm, das überspringen wir gerade, ey. Das geht's doch nicht. Was ist das für ein Scheiß? Wie willst du das schaffen? Was ist das für ein Scheiß? Ich weiß gar nicht, wie du durchkommst, Andrea. Ich überspring's. Komm, das hat doch keinen Sinn, so ein Fick, ey. Was ist das überhaupt? Mutter Hanne! Weißt du, so Levels, wo du irgendwie. Ah. Wieso kann ich nicht warten? Ich bin zu ungeduldig, ich Hurendepp. Ich bin zu ungeduldig, ich Hurendepp. Mutter Hanne! Wir haben noch nicht zwei scheiß Level geschafft. Wir sind so schlecht, dass wir noch nicht zwei Level geschafft haben. Weißt du, so Zeug verstand ich nicht. Wieso macht sich einer die Mühe, um ein Level zu machen, wo keiner eine Ahnung hat, wo du hin musst? Da musst du hin! Nein, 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 nein! Nein, nein! Scheiße. Aber wir haben einen Plan. Immerhin wissen wir, was durchgeht. Und ich habe noch ein Leben. Mutter Hanne! Yes, sie haben sogar gerettet. Cool. Ah, das ist das Ziel. Komm, komm, komm. Ich habe sogar noch ein Leben rausgeholt. Ja, Kascha. Was? Jetzt habe ich mega Glück gehabt. Nein! Was ist das für ein Scheiß? Das ist wieder so ein Troll-Level und ich muss abgeben. Verfickter Fuck, fuck. Schau mal, ob da irgendwas ist. Jo, schau jetzt. Jetzt nimmst du den, nimm ihn. Andrea, wirklich jetzt? Nein, wieso fliegt der immer rauf? Ah, du spielst mit dem Steuerkreuz? Ja. Letztes Leben gsi. Ich bin dran. Jetzt haben wir aber die Leben schnell durchgeburnt. Ja, dann hören wir jetzt gerade auf da. Das ist doch ein richtig guter Mittelpunkt. Aber auf alle Fälle, wir danken euch ganz herzlich fürs Zuschauen. Und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Tschüss. Schau mal das Team an. 83er Wertung. Aber es gibt noch einen, nämlich der Jodel Club Martin. Und wir besiegen den jetzt. Weil nur weil er eine gute Mannschaft hat, heisst es noch lange nicht, dass er ein guter Spieler ist. Das haben wir ja letztes Mal gelernt. Schau mal, was für ein schäbiges Stadion wir haben. Wir haben nichts, wir haben nichts. Aber scheißegal, auf das kommt es nicht drauf an. Die Fans sind am Start. Drück jetzt endlich den Knopf, du blöder scheiß Pimmel. Jetzt wollen wir mal schauen, ob wir können an die Erfolg von der letzten beiden Folgen anknüpfen. Oh komm, und jetzt Embolo, lauf grad weiter, lauf grad weiter. Hey, das ist doch irgendein Foul, ja, merci vielmal.